Kennt ihr noch hier, Civilization war doch hier, das Model T gibt es in jeder Farbe, solange sie schwarz ist. Dieser Spruch aus SIF fand ich super. Frage 4. Henry Ford prägt auch den Satz, jeder Kunde kann sein Auto in der Farbe seiner... Christian. Leck mich am Arsch. Ja, richtig. Leck mich am Arsch. Leck mich am Arsch. 10 von 10. Das hätte ich ja nie gedacht. Leck mich am Arsch. Nein, einfach die Fresse halten. Das darfst du. Dann sagen wir noch ein bisschen ihr Klugscheißen oder so. Also ich muss diesmal wirklich sagen, dass ich das nicht hätte beantworten können. Das hätte ich auch nicht beantworten können. Ich auch nicht. Das kenne ich nicht, weil ich spiele kein SIF. Ich schon, aber verjessen. Das war doch so lustig damals, weil der Werbespot war wirklich, du kannst in jeder Farbe haben, sagen schwarz ist. War ja auch lustig damals vor 20 Sekunden gerade, das war sehr lustig.